Willkommen zum Short Review Review und einem Let's View über das Mask Pernini Sticker Album. Es erschien 1986 und zeigt einige Episoden der Zeichentrickserie. Zusätzlich zum Durchblättern werfe ich ebenso einen Blick auf das tolle Poster mit den Silberglanz Stickern. Viel Spaß! Musik Untertitelung. BR 2018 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 Ein interessanter Fakt zum Abschluss, das Mask-Album ist in anderen Ländern ebenfalls mit diesem Cover erschienen, inhaltlich aber ansonsten identisch. Danke fürs Zuschauen, freue mich über Likes, ein Abo und kommentiert gerne. Bis bald!